Pass aaf, bin ich dor rum. Na gut. Pass aaf, wir fliegen jetzt. Det markieren mer. Nach Flusswald, dät ich sagen. Flusswald, ich komme. Geschwind. Per Schnellexpress. So, dann such ich zu später Stunde Fräulein Delfin. Oder wie die heißt. Die Delfindame. Wie fühlt ihr euch? Ich fürchte, ihr könntet krank sein. Hey, möchtest du mich heilen? Ich bin vergeben. Ach so, na gut, die kann mich nicht heilen. Also kommt nicht auf falsche Gedanken. Lucan. Vielen Dank, dass ihr euch um diese Diebe gekümmert habt. Das Flusswald-Handelskontor ist wieder das, was es einmal war. Ich glaube, euch ist niemand gefolgt. Kommt, ich habe einen Plan. Ich hab en Plan. Ich hab meistens keinen Plan. Pass auf, mit der hab ich doch zuletzt den Drachenfriedhof gesäubert. Ich habe einen Plan ausgearbeitet, wie wir euch in die Botschaft der Thalmor schmuggeln können. Das wäre keine gute Idee. Ich würde wahrscheinlich die falsche Art von Aufmerksamkeit erwecken. Aber euch kennen sie noch gar nicht. Eben, wir können die Hucken vollhauen. Die Botschafterin der Thalmor, Elenwen, veranstaltet regelmäßig Feiern, bei denen sich die Reichen und die Leute mit Beziehungen bei den Thalmor einschmeicheln. Ich kann euch bei einer dieser Feiern einschleusen. Sobald ihr in der Botschaft seid, schleicht euch davon und sucht Elenwens geheime Akten. Ich habe einen Kontakt in der Botschaft. Für diese hochriskanten Aktionen ist er nicht der Richtige, aber er kann euch helfen. Er heißt Malborn, ein Waldelf. Hat jede Menge Gründe, die Thalmor zu hassen. Ihr könnt ihm vertrauen. Ich werde ihm ausrichten lassen, dass er euch im Zwinkernden Skewa treffen soll. Kennt ihr den? Währenddessen versuche ich, euch eine Einladung zu Elenwens kleiner Feier zu beschaffen. Trefft mich bei den Ställen von Einsamkeit, wenn ihr alles mit Malborn arrangiert habt. Noch Fragen? Macht euch keine Sorgen wegen Malborn. Er ist nicht so gefährlich wie ihr. Aber er hasst die Thalmor mindestens so sehr wie ich. Er ist ein Waldelf. Bei einer dieser Säuberungsaktionen in Valenwald, von denen wir niemals etwas hören, haben die Thalmor seine gesamte Familie ausgelöscht. Zum Glück wissen sie nicht, wer er wirklich ist. Sonst würde er bei den Feiern der Botschaft keine Getränke servieren. Darum kümmere ich mich. Ihr erhaltet eine echte Einladung, keine Sorge. Solange ihr die Rolle eines Speichelleckers der Thalmor spielen könnt, werdet ihr an den Wachen vorbeikommen. Eine Feier bei den Thalmor. Das klingt gut. Seid vorsichtig. Pass auf. Dies ist eine Ode an Himmelsrands standhafte Beschützer. Wer? Das Kaiservolk. Was, habt ihr immer noch Fragen? Wer quatscht da? Ja, da drum. Ach so, er singt. So, kriegen wir noch was? Schwerterklingen. Wir holen uns wieder, was uns gehört. Der Königsmörder soll zittern und beben, den Frevel zahlt Ulfric mit seinem Leben. Was, habt ihr immer noch Fragen? Nein. Bin ich auf dem Weg. Hey, da ist er. Der Himmelsrand-Rock'n'Roller. Doch dies Land ist unser und soll unser bleiben. Wir werden die Fremden. Ihr seht schlimmer aus, als ich mich fühle. Na gut, gehen wir lieber, bevor er speibt. Pass auf, bevor wir auf die Feier gehen, haben wir noch allerhand andere Aufgaben zu erledigen. Du, schau du aus. Die Klinge der Klingen. Geht do was? Stahlbahn. Scheiße. Keine Stahlbahn? Wobei, wart emal. Bruder, schau weg. En schlechten Ruf hab ich schon. Kommt leise mit. Der Jarl wird euch strafen. Das hat er gesehen? Im Namen des Jarl. Keine Bewegung. Oh, vergebt mir, Tane. Ich hatte euch nicht erkannt. Eben. Wir tun so, als hätten wir nichts gesehen. Aber selbst der Einfluss des Jarl hat seine Grenzen. Passt nächstes Mal etwas besser auf. Du, geh, Soldat, reiß dich zusammen. Bin der Tane do. Ich darf das. Darf klauen. Im Namen des Jarl, keine Bewegung. Scheiße, geht das zweite Mal, ja? Nicht, oder? Scheiße, wart emal. Und das seht ihr? Von da hinten? Ein Vollprofi. Wer war's denn? Oder war's er, der Depp? Utgard lenkt ab, zieht die aus. Jetzt aber. Schnell, alter Wind. Pass auf, das Schwert der Klingen. 22. Mehr geht nicht. Ja gut, zur Not tun wir's verschäben. Dann bringt er ein bissel Kohle ein. Okay, Buam. Zu immer Ärger. Oder wir warnen den Jarl in Weißlauf. Der wird da gleich im Sieg. Wartet! Nein, hab einen Termin. Weiß nicht, um die Zeit, is der noch wach? Oder pennt der? Der Bub, wie schaut denn aus? Ich glaub, da pennen alle. Verzeihung, ich habe... Nehmt euch einen Moment Zeit, um zu atmen. Besitztümer. Zu kommen, Soldat. Aber... Ich hab nix mehr gehabt. Den Mann hab ich schon ausgeraubt. Da liegt er. Aber, wo ist der Jarl? Zusammenwache, kennt sich da aus? Ich habe meist mit schäbigen Dieben und betrunkenen Nein, keine Diebe. Jarl brauche ich. Es ist schon lange her, dass wir mal gegen eine ganze Diebesbande ins Feld gezogen sind. Und die Mauern unversehrt lassen. Ach so, dort hat er seine Märchen. Die Männer werden in den Flammen kämpfen. Meine Männer kennen keine Furcht. Ich mache mir vielmehr Sorgen um diese kaiserlichen Milchbubis. Wenn es euch lieber ist, dass ich meine Männer nehme und gehe? Nein, natürlich nicht. Aber bitte enttäuscht mich nicht, Scipius. Wir werden Eimerketten organisieren müssen, um die Flammen zu bekämpfen. Darum habe ich mich bereits gekümmert. Eure Kaiserlichen sind recht tüchtig. Das muss ich euch lassen. Wie lange dauert es noch, bis sie eintreffen? Sir? Nicht lange. Sie verstecken sich in den Ländereien. Verdammt! Worauf wartet er noch? Verzeihung? Was? Was hat der Verzeihung? Sie sind in Bewegung. Sie werden jeden Moment an den Toren sein. Jarl? Warum habt ihr das nicht gleich gesagt? Ihr habt die Axt zurückgebracht. Ich wusste, dass dies seine Antwort sein würde. Gleich nach eurer Abreise habe ich General Tullius benachrichtigt, der so freundlich war, uns einige seiner Truppen und Legat Scipius hier zur Verfügung zu stellen. Soll Ulfric doch versuchen, an unseren vereinten Streitkräften vorbeizukommen. Ich überstelle euch wieder der Armee. Legat Scipius wird Verwendung für euch haben. Mögen die Götter uns beistehen. Hey, bin mein eigener Herr und Meister. Dank guter Vorbereitung und beständiger Wachsamkeit. Mein Hofzauberer Farengar forscht unermüdlich nach Wegen, diese Schreckenswesen zu vertreiben. Wir benötigen auch genügend Wasserreserven, um die Feuer bekämpfen zu können, die sich nach einem Angriff unweigerlich ausbreiten werden. Doch unsere wirksamste Waffe? Der Mut. Denn sollten wir es nicht schaffen, die Bestie zu töten, müssen wir zumindest den Willen aufbringen, sie zurückzutreiben. Bis tapfere Helden erscheinen und diese Monster vernichten, ist dies alles, was wir tun können. Beiderseitiger Vorteil. Das sieht doch ein Blinder. Jahrhundertelang haben wir vom Schutz des Kaiserreichs und vom blühenden Handel mit dem Süden profitiert. Im Gegenzug können die Bewohner Cyrodiils ruhig schlafen. Denn sie wissen, dass ihre nördlichen Grenzen von den wildesten Kriegern in ganz Tamriel bewacht werden. Ulfric Sturmmantels aufgespießten Kopf. Denkt ihr, Ulfric gehe es um die Unabhängigkeit von Himmelsrand oder das Wohl seines Volkes? Das schert ihn einen Dreck, das sage ich euch. Er ist doch nichts als ein barbarischer Abtrünniger, dessen Machthunger unzähligen Unschuldigen das Leben gekostet hat. Wenn ihr mich jetzt entschuldigen, es ist soweit. Bald sehen wir, aus welchem Holz diese Sturmmäntel geschnitzt sind. Schimpfbrock, gell? Der Jarl. Ein Dauerschimpfer. Die Männer sammeln sich bereits an den Toren. Bewegung, Soldat. Verbreitet die Kunde. Los, los, los! Wartet, ich kenne euch doch. Er kennt mich. Das ist ganz sicher kein Fehler. Ihr seid ein gesuchter Mann. Und jetzt werdet ihr für eure Verbrechen bezahlen. Was sagt er? Gesuchter Mann, bin der Thane, gell? Oh, vergebt mir, Thane. Ich hatte euch nicht erkannt. Wir tun so, als hätten wir nichts gesehen. Aber selbst der Einfluss des Jarl hat seine Grenzen. Passt nächstes Mal etwas besser auf. Du, geh zum Reißen. Das Reich des Vergessens soll sie holen. Jeden einzelnen von diesen elenden... Ich hab genügend andere auf dem Gewissen. Ja, bitte, das haben wir abgeschlossen, oder? Wobei, bei dem soll ich mich melden. Scipius, geh mal her da. Die Sturmmäntel sind hier. Und zwar in Vollbesetzung. Geht hinunter an die Front. Das ist der entscheidende Augenblick. Die Schlacht um Weißlauf. Wir müssen die Stadt halten. Oh. Bewegung! Legat Rikke, wohin die? Wenn ich um ein Gespräch bitten dürfte. Was gibt's denn? Uthgerd. Einer der Diener hatte eine wunderbare Idee. Mann, wird's blutig. Man könnte doch Drachenfeste feuerfest machen. Soldaten, aufstehen. Gibt keine Brotzeit mehr. Pass auf. Säbel. Passt schon. Die Schlacht um Weißlauf. Da fliegt schon was. Oder war's ein Sternschnuppen? Na gut, kein Sternschnuppen. Ich würd mal sagen, Weißlauf unter Beschuss. Da, da, nein, nimmer da, seht das? Der da plärt. Ochs bringt in Sicherheit. Wo geht denn das hin? Und betrunkenen Schlägern zu tun. Legat Rikke. Sie ist außen davor. Die da vorne. Draußen ist es nicht sicher. Gestern habe ich gesehen, wie ein Drache Schreckliche Bauer. Wie es aussah, war er auf dem Weg nach Nordosten, in Richtung Schurspitze. Rikke, wo ist die? Warte mal, hat die sich aktiviert? Ja, das. Der befindt sich da unten irgendwo. Jetzt geht es ums Ganze, Männer. Ja! Hilfe, Kasperl! Armee und für das gesamte Königreich von Himmelsrand. Heute ist der Tag, an dem wir Ulfric Sturmmantel und den Jarl. Und bekommt ihr vor der Schlacht auch diesen seltsamen Geschmack im Mund? Was ist das wohl? Immer bewusst. Ja, da ist. Was wir hier heute tun, tun wir für Himmelsrand und seine Bewohner. Ja, aber wo ist dann halt wieder? Indem wir das Geschwür dieser Rebellion. Alles bereit machen! Mir hinterher! Für das Kaiserreich! Für die Armee! Für Bayern, da die Song. Grad für Bayern. Jetzt muss ich die Barrikaden verteidigen. Ach so, wart einmal. Machen wir so. Oh, wart einmal. Ein kaiserlicher Soldat. Ich glaub, ich sollt eher auf die Sturmmantel schießen. Kann besser kommen. Ja, der ist gefallen. Mehr habt ihr nicht drauf? Drüben bei der Brücke. Sag mal, meine Schießkünste, hä? Die lassen ein bisschen nach. Ich werde den Boden mit eurem Blut tränken. Am Zaun! Seht ihr sie? Das war's schon. Mehr habt ihr nicht drauf? Genug! Genug! Ich ergebe mich! Verflucht sei das Kaiserreich! Jawohl. Euer Kopf gehört mir! Gewonnen. Ich ergebe mich. Ja, na, also, die sind schon erinnert. Gut, Gerd. Mit ihrem Werk. Freunde, wir verrotten jetzt. Grillsaison. Da die Song. Oh, Freunde. Gleich K.O. Pass auf, wir haben doch bestimmt einen Heiltrank. Wobei, Tränke hab ich nur. Alles gestohlen, ja gut. Saus weg. Du bist es, oder wie? Haus zusammen, die blöde Kuh. So, wer macht noch Probleme? Wache vom Weitlauf, also, warte einmal. Habt ihr nicht drauf? Ich stehe auf. Diesen Kampf aufpassen! Ja! Das reicht doch nicht, oder? 3 Prozent verbleibend. Wenn ich noch. Ja. Okay. Der Rotlippe. Hilfe! Ich muss etwas unternehmen. Ich mach mich aus dem Staub. Melde dich beim Jarl. Alle Mann herhören. Der Jarl möchte etwas sagen. Bitte, Jarl. Sonnt euch in dem Sieg, den ihr heute errungen habt, so wie die Götter sich in eurer Ehre sonnen. Sie singen bereits von eurem Mut und eurem Können. In den Hallen von Sovngarde erschallen ohne Zweifel Lobpreisungen zu euren Ehren. Habt ihr das erschlagen? Endgültig? Indem ihr diese Sturmmantelverräter bezwungen habt, habt ihr ihnen die Sinnlosigkeit ihres Tuns aufgezeigt und die Überzeugungen in euren Herzen. Die Bürger von Weißlauf stehen immer in eurer Schuld. Singt euch nimmer. Doch Ulfric wird hier nicht Halt machen. Nein, er wird auch weiterhin alle wahren Nord angreifen, die dem Kaiserreich treu bleiben. Er wird auch weiterhin Zwietracht und Chaos säen, wo er nur kann. Scheiße, ist die fort? Und so müssen wir alle den Kampf gegen diese Aufrührer fortsetzen. Ja, da wart mal, halt mal die Luft da. Bin ich auch mit dran. Danke für euren Beitrag zu dieser Sache. Es wäre mir eine Ehre, solltet ihr Weißlauf zu eurer Heimat machen. Sprecht mit Proventus. Er wird die notwendigen Vorkehrungen treffen. Unsere Ehre gebietet es, diesen blutrünstigen Bestien zu verbieten, sich auf unserem Grund und Boden herumzutreiben. Weiter so, Männer! Ihr habt meinen Dank Bleibt auf der Hut. und meinen Segen. Für Weißlauf! Für das...